Lasst schöne Kerle um mich sein, das war für Sandra Bullock am Donnerstag das Motto bei ihrer Filmpremiere zu All About Steve. Denn die Schauspielerin hatte mit Bradley Cooper, um den sich ja zur Zeit sowohl Jennifer Aniston als auch René Selweger kloppen, und Thomas Hayden Church gleich zwei Schnuckelchen als Filmpartner an ihrer Seite. Ist der süß? Ganz süß. Der ist auch ganz süß. Ganz lieb. Vielleicht hat sie ja auch deshalb ihren Ehemann Jesse James mit zur Filmpremiere geschleppt, damit der nicht eifersüchtig wird.